In diesem Video spiele ich GeoGuessr gegen Hanna. Hanna kommt aus Österreich und wohnt in Wien. Da Hanna mir gesagt hat, dass sie schlecht in Geografie ist, machen wir das Battle in der Stadt, in der sie wohnt. In Wien. Und wenn euch diese Videos gefallen, lasst ein Abo da, denn rückgängig machen kann man es nie wieder. Wir gehen jetzt rein in GeoGuessr gegen Hanna in Wien. Let's go. 2 Minuten pro Runde Zeit. Abfahrt, Baby. Jetzt wird aber Comp Gaming sein. Okay, erste Runde, erstes. Okay, hier steht schon mal Deutschordenskirche, St. Elisabeth. Okay. Hier hinten steht. Oh, okay, das ist Klatsch, das ist Klatsch, das ist Klatsch. Aber das Problem ist jetzt halt einfach, dass Hanna das natürlich auch wissen könnte. Die Lilienstraße, ich rede ein bisschen leiser. Wir gehen jetzt hier gegen Osten. Das ist so eine. Ja, wir gehen Osten und da war Mac ist da? Okay, Marco Donaldo ist da. Oh mein Gott, ich glaube, hier war ich sogar. Hier war ich sogar. Wie heißt diese Street, Mann? Wie heißt diese Street? Und wo geht die durch? Sind wir hier? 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 So mäßig? Ne, hier ist diese Kirche. Hier ist Billa. Walla Billa? Ist das hier irgendwo? Ach doch! LOL! Es muss doch hier irgendwo sein. Warte mal, ich genau. Hier ist diese Big Baba Bubu Kirche. Okay, aber ich bin nicht schlecht, ich bin nicht schlecht. Iris Berner. Oh, bruh, scheiße. Das Ding ist eben, ich glaube, Hanna wird das rausfinden, beziehungsweise die kennt das. Domkirche St. Stephan, das war natürlich die größte Kirche. Bin ich blöd oder was? Jetzt ist Hanna dran, Digga. Okay. Momentan noch nicht Hallo. viel dran. Ich sag ehrlich, ich bin ein bisschen nervös. Ja? Ja, ein bisschen schon. Ein Ja, bisschen. Weil du kommst aus Wien, ne? Ja. Ey, let's go. Okay, ich bin gespannt jetzt. Also, Oh mein du kannst dich konzentrieren und machen, wie du willst. Ne? Okay. Okay, du kannst auch alles jetzt sagen, weil ich habe ja das alles schon gespielt. Okay, passt. Ich schau jetzt einmal. Okay, wir sind im ersten Bezirk. Wie kann ich wieder schließen? Da oben ist so ein Pfeil. Der? Schließen? Zack, ja. Okay. So, Wir sind in der Singerstraße. Genau. Ja, die Ah, da, ist da. da, Die ist da. die ist Alles, die ist alles ist da. Ich hab da, Check. genau an diesem Fleck einmal auf der U-Bahn gewartet, tatsächlich. Was? Falls diese Info wen interessiert. Da ist ein Billa, da ist Mega, ein Billa. ja, du wohnst halt da, ne? Ja, genau. Mega. Wir sind ungefähr da. Wenn du willst, du hast noch 50 Sekunden. Okay, ich nehm das. 40 Meter daneben. Wirklich. GG's. Danke. Sehr, sehr gut. Danke. Okay, wir sind im 17. Das ist irgendwo außerhalb. Aber ich kann ja noch weiter steppen, wenn ich mag. Gell? Du kannst, egal wohin du willst, Ja, ich geh steppen. noch ein Das ist bisschen. alles free. Du Vielleicht- kannst auch zurück in den ersten Bezirk fahren. Ja, Das reicht in 2 Minuten. wenn ich es schaffe. Nee. Aber wirklich, crazy, Mann. Aber jetzt muss ich aber besser machen. So ein bisschen in den Orten, die so ein bisschen außerhalb sind. Da habe ich ein bisschen reingechoked. Hätte ich wissen müssen, finde ich. Das erste war eigentlich ziemlich einfach. 17. Bezirk. Okay. Das weiß ich jetzt schon mal. Das ist jetzt schon mal ziemlich außerhalb. Artaya-Straße und die geht in Richtung Westen. Die geht in Richtung Westen. Okay, ich bin Comp Gaming, Chat. Ich bin Comp Gaming. Vielleicht finden wir hier noch irgendwas. Hier ist auf jeden Fall ein Wald. Hier ist auf jeden Fall ein Wald und die Straße geht in Richtung Osten. Die Straße geht in Richtung Osten. Vielleicht sowas hier. Hier ist ein Wald. Artaienstraße, Artaienstraße. Oder hier oben. Ich gehe mal so, ich gehe mal so. Ja, Digga. Aber ich glaube, nachher wird es vor allem spannend, wenn Hanna spielt, weil ich bin völlig lost jetzt gerade, weil ich kenne Wien überhaupt nicht. Ich glaube, wir sind jetzt schon im 15. Aber vielleicht bin ich ja lost. Du kannst auch jetzt auf die Straßensigns schauen. Also, Okay, mach ich gleich. Schau noch, was da für wie du Fahrt. willst. Mach. Schottentor. Okay, das hilft mir eigentlich nichts, weil ich weiß ja nicht. Okay, große Bezirke. Wien ist generell viel größer, als ich gedacht habe. Ehrlich? Ich finde. Ultra weitläufig auch. Ja. Irgendwie. Aber im Vergleich zu Berlin zum Beispiel ist es wieder turbo small. Ja, okay, Berlin ist riesig, ja. Ja. Also du hast noch 10 Sekunden jetzt. Du musst einfach irgendwas klicken, wenn du keine Ahnung hast. Okay, es ist auf jeden Fall nicht irgendwo in der Mitte. Ich würde sagen, es ist da irgendwo, aber ich Fünf. bin mir nicht zu 100% sicher. Okay, lieber klicken. 3,1 Kilometer, gut. Das ist gut? Ja. Das ist okay. Also dafür, dass du keine Ahnung hattest, wo es war. Das Problem ist eben, die wohnt halt da. Exklusivverkauf. Ich habe noch 36 Sekunden. Michael Kodenburg, Bad Neuwaldeck, 17, 17, Bad Neuwaldeck. Okay, nochmal raus. Neuwaldeck, Neuwaldeck. Ich habe noch 16 Sekunden. Neuwaldeck, Neuwaldeck, Neuwaldeck. Das könnte auch eben an der ganz anderen Seite sein. Aber ich sage einfach mal dort. Ich bleib mal da. Scheiß drauf. Ja, es ist genau das passiert, was ich gedacht habe. Es ist genau das passiert, Digga. Da ist der Prater irgendwo in der Nähe. Schauen wir mal, wie weit weg der Prater ist. 22. Groß 22. ist da rechts irgendwo. Okay, scheiße. Okay, schon mal schlecht, dass sie das auch weiß. Wie konzentriert Hanna ist, Digga, die ist übel Comp Gaming jetzt mal. Ich bin drin, ich bin drin. Das letzte Mal war ich so nervös bei Weltweit Wohnzimmer. Und ich hab Angst vor der Niederlage. Mein Worldwide Wohnzimmer. Das war Oh so Mann. Pain. Ey, Ich bin gespannt, Mann. ich schwitze deine Maus richtig voll, es tut mir leid. Kein Stress, kein Stress. Okay. Wirklich. Okay, nächste Runde, bitte. Ulla, Digga. Okay, hier ist ein Big Baba Feld nebendran. Das muss ich jetzt rausfinden. Hier ist ein Big Baba Feld nebendran. Die Straße geht in Richtung Westen. Okay, wir sind im 22. Bezirk in der Pilotengasse. Richtung Westen. Sowas. Vielleicht hier? Nee, es muss weiter außen sein. Bro, ich weiß mich nicht, ich bin ein bisschen unbeholfen bei Städten, weil ich kann mich nicht so richtig orientieren in Städten. Ich bin ein bisschen verloren in Städten. Stadlau, Zentrum geht in Richtung Westen. Zentrum geht in Richtung Westen, das ist nämlich hier außen. Pilotenstraße, vielleicht finden wir noch die Pilotenstraße gerade auf Krampf. Hier vielleicht. Oh! Bro, Zentrum war im Westen und ich gehe in den Osten. Ich bin so bad, Digga. Weiter kann man nicht weg sein. Man kann nicht weiter weg sein in der Stadt. Ja, ich weiß ja ungefähr. Okay, dann würde ich ungefähr langsam, aber sicher reingehen. Okay, ich gehe rein, ich bin Neun, drin. Das wird sein Simmering. Oder ist das so? 5, 4, Ich sag, es ist. Klicken, klicken, klicken. Da. Ja, gut. Das ist gut, sehr gut. 5,4 Kilometer daneben. Okay, also wirklich. Vierte von fünf Runden. Okay. Warte mal. Es sieht alles gleich aus. Warte mal, Okay, na. No Leak? Ihr kennt. Ich hab grad echt kurz gedacht, ich wohne da. Es sieht in Wien sowieso alles gleich aus. Ja, ein bisschen schon. Digga, ich bin ja völlig verloren. Also hier. Icon Supermarkt, okay. Ein Supermarkt ist hier. Icon Supermarkt. Enzgasse 2. Okay. Eins war vorhin. Erster Bezirk war hier. Eins, dann ist zwei Enzgasse hier. Enzgasse, Enzgasse, Enzgasse. Das wird wirklich nichts. Das wird wirklich nichts. Scheiße, nochmal. Wieder verkackt. Once again, die Streamer. Loser POV, Chat. Ich hab die Loser POV. Verdammt nochmal. Zweiter, Jungstraße, okay. Ja. Jungstraße. Okay. Jetzt ist natürlich die Straße schwierig. Jetzt ist natürlich die Straße, das ist noch easy Zeit, noch fast eine Minute Zeit. Okay, dann Also schau ich du noch ein bist entspannt in der Zeit drin. Da irgendwo eng. Ich weiß eben. Straße. 10 Sekunden. 5. Ja, es ist irgendwo da. Okay. Vielleicht ist das. Oh mein Gott! 185 Meter daneben. Das war krass. Der war krass. Der war sehr krass. GG's, GG's. Danke, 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 Jungs. Vorgartenstraße, Genserdorf, Austria Center. Bro, U-Bahn? U-Bahn-Station noch? Opala. Ich mach mal hier. Ah, Digga, ich sag hier. Nächste Runde, nächste Runde. Komm jetzt, Mann. Verdammt nochmal. Florianigasse. Bro, wieder so ein Scheißdreck. Es sieht alles gleich aus. Digga, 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 Digga. Florianigasse, Florianigasse. Nee, ich habe halt keine Ahnung von Wien. Ich war einmal in Wien für 2 Tage und habe nichts gesehen von der Stadt, Digga. Ich düse hier einfach rum. Ich düse hier einfach rum. Aber ich muss wieder zurück an den Start. Ich muss wieder zurück an den Start. Weil das war blöd, was ich gemacht habe, glaub. Okay, achter Bezirk. 8, Kochgasse. Und die Bezirke Ja, so ich geh gleich ungefähr rein. von Anordnung kennst du auch ein bisschen, oder? Ganz ungefähr nur. Ich hab's gerade vorher noch mit Adi angeschaut, aber echt nicht gut, weil es ist ein bisschen random. Ja, ist weird, ne? Aber es sieht auch hier, es sieht wieder aus eigentlich. Wie vorher. Es könnte im ersten Bezirk sein, jetzt ist es wieder achte. Es könnte überall sein. Also es ist Ja, krass. obwohl, na, die mittleren Bezirke, die schauen immer ein bisschen Die sehen nobler so ein aus. bisschen so aus, ja. Genau, so mit dem Altbau. Und außen wird es dann halt wieder ein bisschen trashiger. Bis 10 ist noch so mittler, oder? Mittlere Bezirke. Habe ich auch das Gefühl. Glaub. Aber ich weiß nicht, ob es so wirklich strenge Regeln gibt. Wahrscheinlich. Aber erst ist auf jeden Fall der ist Baba. Das war's mal. Oh, jetzt aber. Achter Bezirk, okay. Ja, wir schauen jetzt einfach einmal nach da. Also hier ist. Okay, hier ist eine Kirche, okay. Hier ist eine Kirche, okay. Dann gehen wir nochmal rein. Dann suchen wir einfach hier irgendwo ziemlich drin nochmal irgendwo eine Kirche mittendrin. Vielleicht ist hier irgendwo nochmal eine Kirche oder so auf süß. Die Kirche ist im Westen. Ja, okay, liegt die Adresse. Oh! Ja, okay. Good one, good one, good one, good one. Let's go, baby. Okay. Mann, Mann. Voll gut für die Watchtime, falls du ein YouTube-Video draus machst. Mach ich ja. Ja, nice. Jetzt weiß ich nicht einmal. Spaß. Lange Gasse, Lange Gasse, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Das kennst du. Landstraße, Lange Gasse kennt man. 4, 3, klick. Besser klicken? Ja, lieber klicken. Jetzt hab gut, ich ihn gut. 839 Meter daneben. Ist gut. Oh, Mann, Ist gut, ist gut, ist gut. Ja, da, Weil okay. du hast jetzt 16.436 Punkte gemacht. Das ist gut. Also ich bin eigentlich sicher, wer gewonnen hat. Schon jetzt. Aber ich mache jetzt Game Breakdown und hier siehst du, hier bin ich unter dir. Ich habe nur 9200 Punkte gemacht. Oh! GG! GG, ich habe richtig reingeschissen. Ich hab gegen Ich hab Maelo richtig- Romani im Geoguessr. Ja! Kannst du das vorstellen? Ich habe richtig reingeschissen. Aber nee, GG. Du hast gewonnen. Danke dir. Danke. gewonnen. GG. Ich hab mich gefreut, vielen Dank. Du hast einen blauen Haken bei GeoGuessr? Ja, den blauen Haken bei GeoGuessr, das ist einfach an Ü. Das ist so Sonst Flex. nirgends. Schreib's in der Insta-Bio. Verifiziert bei Blauer GeoGuessr. Haken bei GeoGuessr.